السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. मैंने सहाबा हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम के वाक़यात और रवायात का Amen. Ich habe über die Gefährten des verheißenen Messias al-Islam angefangen zu sprechen, und in dieser Kette hatte ich verschiedene Themen aufgeteilt, die erwähnt wurden. Die heutige Freitagsansprache wird die letzte Khutbah in dieser Kette sein. Wie ich es die betreffenden Leuten gesagt habe, die sollen die Register noch mal überprüfen. Wenn das noch irgendwas übrig geblieben ist, dann kann das zu einer anderen Zeit mal erwähnt werden. Das ist ein schöner, das hat sich sehr schön ergeben, das ist ein schöner Zufall, dass das jetzt in dem Monat des Februars zu Ende geht, diese Kette der Freitagsansprachen. Und jene Überlieferungen, mit denen wir beenden, die haben auch mit Hazrat Muslim Maud radhiyallahu anhu. Einige Überlieferungen habe ich in der letzten Khutbah schon erwähnt. Und heute ungefähr fast alle Überlieferungen oder Träume, die betreffen Hazrat Muslim Maud, den zweiten Khalifen radhiyallahu anhu. Nach 5 Tagen haben wir Yawm Muslim Maud zu feiern, am 20. Februar in der Jamaat, und das ist nicht deswegen, weil das der Geburtstag von Muslim Maud war, sondern am 20. Februar war die Prophezeiung über den Muslim Maud, die der verheißene Messias al-Islam bekam und sprach, das ist der Tag seiner Erfüllung. Und ein Argument für die Wahrhaftigkeit des verheißenen Messias al-Islam. Also Muslim Maud ist nicht am 20. Februar geboren. Wie auch immer die Überlieferung, die ich jetzt erwähnen möchte, da wird auch über das Khilafat von Hazrat Muslim Maud gesprochen, wie Allah sie beruhigte. Jene Menschen, die vorher aus dem Beit rausgingen, Allah hat sie geleitet und die kamen wieder in das Beit rein.
Hazrat Muslim anhu hat die Zeit, die er verbracht hat, das war eine sehr harte Zeit und Zeit mit vielen Problemen. Am Anfang kam diese Fitna, diese Zwiespaltigkeit in der Jamaat zu der Zeit des Khilafats. Viele große, die Gelehrten genannt wurden, die waren auch dem verheißenen Messias zusammen sehr nahe, auch die trennten sich von der Jamaat, nahmen alle Schätze der Jamaat weg und in unterschiedlichen Zeiten kamen auch interne und externe Probleme hoch, aber zu jeder Zeit war Allahs Hilfe immer mit ihm. Diese Ulul Azm, dieser Ulul Azm, der Großartige, hat sehr standhaft alle Zeiten gelebt und auf jeden Fall die Jamaat hat sich weiterentwickelt und wir sehen auch heute, wie die Jamaat sich weiterentwickelt und mit ihm war Allahs Hilfe und Menschen, die mit Khilafat verbunden waren, die haben auch Allahs Hilfe erfahren. Jetzt möchte ich die heutigen Überlieferungen vortragen. Hazrat Sheikh Muhammad Ismail Sahib berichtet, wer 1894 Baiat machte, also der Jamaat beigetreten war, er sagte, ich habe im Traum gesehen, zu Lebzeiten des ersten Kalifen, was über das Khilafat vom zweiten Kalifen war, das war der Khalifa Awwal, als er dann verletzt war und als er diese Schmerzen erlag. Das ist eine Krankheit, wo bei Blutdruck oder Entzündung irgendwo im Körper dann hervorkommt und auch Bauchprobleme gibt. Auf jeden Fall, er sagte, er war in Mashra-Krankheit verwickelt. Ich legte die Hand auf Mahmuds Hand und ich hatte bezeugt, dass ich ihr erster Diener bin. Und dann sagte er mir, ich habe das nicht verstanden. Janab Sheikh Yaqub Ali Sabir Fani hat dann gesagt, dass ihm durch Traum und Ilham, Offenbarung von Allah wurde ihm gesagt, dass wir Mahmud zum Kalifen gemacht haben. Hazrat Amin Muhammad Khan Sahib, auch vorher habe ich einige Überlieferungen von ihm als Amir Khan Sahib erwähnt. Jemand hat mich dann angeschrieben, dass er Amir Muhammad Khan hieß. Auf jeden Fall, der Überlieferer hat Amir Khan geschrieben, aber später, auch in Überlieferungen erfährt man, dass sein richtiger Name war Amir Muhammad Khan. Auf jeden Fall, er hat in 1903 Baiat gemacht. Er sagt, dass am 23. November 1913 habe ich im Traum einen Baum gesehen, wo einige trockene Früchte dran hingen und die zappelten und waren so laut, dass man durch dessen Lauten nichts hören konnte. Dann sandte Allah Regen, wodurch diese trockenen Früchte alle abfielen. Und dann hat Hazrat Ulul Azm hat gesagt, also Hazrat Muslim Maud, der zweite Kalif, hat gesagt, Satans Haus ist jetzt ruiniert. Jetzt wird aus der Erde Grünes hervorgebracht werden und Früchte werden auftauchen. Manche haben dann diese Trockenfrüchte gezeigt und haben gesagt, warum haben sie das als Satans Haus genannt? Als dessen Antwort sagte Hazrat Ulul Azm, dass ich habe nicht sie als Satans Haus genannt. Also der verheißene Messias hat auch sie als Satans Haus genannt. Und danach habe ich Hakim Muhammad Umar Sahib mit sehr lauter Stimme sprechen hören, dass er erwähnt noch seinen Traum, dass er die Prophezeiung von Hazrat Sahib erwähnte, die schon in Erfüllung gingen, die in künftiger Wahrhaftigkeit er als Beleg und als Argument nannte, wo die Zuhörer davon dann Trost erfuhren. Er sagte also Alhamdulillah, Dank sei Allah, dass zu der Zeit des zweiten Kalifen, wo er festgelegt wurde, ist das alles
genauso eingetreten und Muhammad Ali Sahib, der mit seiner Gemeinschaft, die sehr viel laut waren gegen Khilafat, die sind dann rausgegangen und Ahmadiyya, es wurde durch Khilafat Thani, also die zweite Khilafat in der ganzen Welt in jede Richtung verbreitet. Hazrat Amir Khan Sahib sagt, am 24. Februar 1912 am Mittwoch habe ich in der Nacht im Traum Hazrat Khalifatul Masih Awwal gesehen. Er sagte, dass der verheißene Messias prophezeite, also dieser Traum, den er erwähnt, das war zu Lebzeiten des ersten Kalifen. Es heißt, dass wenn der Mubarak Maud kommen wird, der den Thron besteigen wird. Wir wissen jetzt erst, dass mit Mubarak Maud der Sajjada Mir Mahmud Ahmad ist und mit Thron ist sein Khilafat. Und dann habe ich gedacht, dass in sein Khilafat sollte irgendein großartiges, erdliches oder Himmelszeichen gezeigt werden. Dann wurde gesagt, dass auch Zeichen in Erfüllung gehen wird. Also der Khalifa Abdul Gesicht war erleuchtet durch sein Khilafat und ich war auch froh und ich sagte, ich dachte, der segenreiche Verheißene wird in einer späteren Zeit kommen, aber ich bin glückselig, dass in meinem Leben das zu meinem Schicksal wird. Und dann im Traum habe ich gesagt, Maulvi Sahib ist Khalifa, wie kann Mia Sahib Khalifa sein? Dann wurde mir erklärt, dass Khalifa Awwal wird nicht sehr alt werden, denn die Geliebten Allahs kommen nicht in Greisenalter, wo die sehr schwach werden. Manche Menschen sagen über Maud, über den Verheißenen, damals hat Allah ihm im Traum darüber gesagt. Hazrat Khairuddin Sahib, der in 1906 Beit gemacht hat, dem wurde gesagt, dass eins habe ich gesehen im Traum, dass Hazrat Khalifatul Masih Thani, Aziz, rechte Hand ist 11 Karren lang, also eine bestimmte Länge. Das bedeutet, Allah hat ihm eine ganz besondere Kraft gegeben, die niemand bekämpfen kann. Dann habe ich auch gesehen gleichzeitig, dass sein Gesicht Richtung Westen ist und er steht auf einer kleinen Mauer und Tränen kommen aus seinen Augen. Ich sagte, Husur, warum weinen Sie? Er sagte, ich weine, weil damit die Menschen nicht anfangen, mich anzubeten. Hazrat Khairuddin Sahib berichtet weiter, vor einigen Tagen habe ich geträumt, dass Hazrat Khalifa Masih Thani bin Nasr Aziz den Menschen verschiedene Briefe geben. Diese Briefe gehören jenen Menschen, deren Ränge im Himmel sind. Betreffend deren Rang bekommen die einen Brief. Ich frage auch Husur, ob ich auch einen Rang im Himmel habe. Also ich fragte Husur, gibt es auch einen Rang, einen Platz im Himmel für mich? Er sagte, ja, auch für dich ist Platz im Himmel. Von all diesen Sachen habe ich verstanden, dass das, was ich gesehen habe und sah, all das sind der Glanz von Nur, vom Prophetentum. Hazrat Khalifa Nuruddin Sahib Sakna Jammu sagt, er hat in 1891 Dezember Beit gemacht. Er sagt, dass mir in 1931 in Vision ein Kind gezeigt wurde, den viele Menschen liebten. Ich habe ihn auch in meinen Schoß genommen und ihn liebkost. Obwohl das ein kleines Kind ist, aber die Menschen sagen, dass er 43 Jahre alt ist. Mir wurde erklärt, dass das Kind, was mir gezeigt wurde, das ist also Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad Khalifatul Masih ist. In 1931 war er 44 Jahre alt und das, was die Prophezeiung dem verheißenen Messias gegeben wurde, dass du einen Sohn haben wirst, der mein Geliebter sein wird, eines Tages. Und auch hier ist auf die 1 auf 1931 hingewiesen. Das heißt, Abjad
das heißt Alif, Ja und Kaf, über Abjad Zahlen sind das 31. Und auch die spirituellen Vervollkommnungen kommen nach 40 Jahren und deswegen wurde das Kind mir im Alter von 43 Jahren gezeigt. Hazrat Rahmdin Sahib al-Jamaldin Sahib sagt, sein Bait ist von 1902, dass zu der Zeit des zweiten Kalifen habe ich im Traum gesehen, dass Maulvi Muhammad Ali Sahib M.A. auf einem Stuhl sitzt und Mir Sahib, also Khalifa Sani, steht daneben. Dann sah ich sofort, dass Muhammad Ali Sahibs Gesicht und Körper wurden klein und immer kleiner, wie als wäre er ein Kind. Und Hazrat Mir Sahibs Körper wurde immer größer und sehr groß, also größer als seine eigentliche Größe und war sehr beeindruckend. Und dann hatte ich mich gewundert. Und als der Morgen aufbrach, dann waren alle Zweifel aus dem Herzen weg und ich habe Bait auf seinen Herzen gelegt, auf seine Hand gelegt. Also vorher hatte er einige Zweifel im Herzen. Alhamdulillah ala zalik. Dann Amir Muhammad Khan Sahib berichtet, dass in jenen Tagen vor dem Khilafat von Hazrat Amir al-Mu'minin Hazrat Khalifa Masih Sani, als Huzur für Hajj, für die Pilgerfahrt ging, in den Tagen habe ich im Traum gesehen, dass die Muslime umzingelt sind durch die Hände von Kuffar. Also die Kuffar haben die Muslime umzingelt. Als wir keine Lösung mehr hatten, flog einer von uns Richtung Himmel und er holte sehr angsteinflößende Wesen vom Himmel, die die Kuffar wegscheuchten. Ich habe also diesen Traum vor Huzur während seiner Reise noch an Makkah Medina geschickt und habe gesagt, Huzur, diese Reise diese Reise dazu dienen, dass sie Allahs Nähe erlangen und dass ich sah, dass er zum Himmel ging, möge Allah das so machen, dass es ihre Reise sei und diese angsteinflößende Wesen sein mögen, dass die Engel sein, wodurch Allah die Kuffar vernichtet. Also denke ich, als Huzur zurückkam, hat Huzur in Masjid Nur in einer Rede auch diesen Brief von mir erwähnt. Dann Hazrat Amir Khan Sahib berichtet weiterhin, dass am 20. Januar 1913 habe ich im Isha-Gebet gebetet, O Allah, mache das so, dass ich Hazrat Masih Maud und den heiligen Propheten Muhammad und andere Weisen treffe und sehe. Als ich einschlief, sah ich, dass in einem großen Feld sehr viele weise Menschen versammelt sind und fromme Menschen. Und da ist Hazrat Khalifa Masih Sani, sie beten alle und vor mir sind sehr wohlduftende Blumen. So sagte, beim Riechen sollte man die Blumen nicht mit der Nase berühren, sondern ein bisschen weiter weghalten, dass man feinen Wohlgeruch aufnehmen kann aus der Blume. Hazrat Amir Khan sagte 1913, im Dezember 1913 habe ich im Traum Hazrat Khalifa Masih Sani gesehen, dass unter ihnen das Meer sehr nahe gekommen ist und dessen Bedeutung war, dass Leute, die Khilafat abgelehnt haben, dass die vernichtet werden. Dann sagt er in Februar 1903 oder später habe ich gesehen, dass ich auf eine Treppe steige und Hazrat al-Mu'minin auch hinter mir steigt, also die Frau von Hazrat Masih Maud. Als ich sie sah, dann war ich beängstigt, aber Hazrat al-Mu'minin sagte, habe keine Angst, du bist auch unser Kind, unser Sohn. Dann ging ich von einer Treppe zu einem anderen Haus und dieses Haus gehörte auch dem verheißenen Messias. Was sehe ich dort? Dass dort die Familie des verheißenen Messias mich zu ihren Dienern macht. Aber mein Lohn ist viel weniger als ein Sub-Inspector. Und da beratschlage ich mich mit jemandem. Jemand sagt zu mir, warum hast du die erste Arbeit aufgegeben? Ich habe gesagt, der und der hat mich betrogen.
Und ein anderer oder der gleiche fragt mich, warum kommst du so spät? Ich sagte, jene Gäste, die ich hatte, die waren krank. Ich habe mich um sie gekümmert und deswegen hat es länger gedauert. Darauf hat Hazrat Umm al-Mu'minin gesagt, wenn man sich um Kranke kümmert, dann kommt man schon mal später. Dann sehe ich, dass einige Menschen den Hazrat Khalifa Masih Sani, dass sie in seinem Haus gekommen sind und dass sie dort Unruhe stiften möchten. Ich habe ein Schwert in der Hand. Ich habe sie alle weggescheucht mit dem Schwert. Als ich wieder reinkam, sah ich, dass noch eine Person mit Schwert hineinkam. Ich habe mit meinem Schwert sein Schwert geschnitten und er war hilflos. Dann kamen noch einige Menschen, die Hazrat Khalifa Masih Sani umzingelten. Hazrat Khalifa Masih Sani rief mich, ich habe auch diese Menge weggescheucht und noch einen Menschen, der Gründer von dieser Unruhe war, den wollte ich mit dem Schwert umbringen, aber er sah zu mir und lief zurück und ich streckte das Schwert und ging zu ihm, bis ich ihn einnahm und ihn umbrachte. Und als ich dann zurückkam nach innen, hatte Hazrat Umm-al-Mu'minin Sahiba und Hazrat Khalifa Masih Sani, die hatten mir Milch zu trinken gegeben. Ein Mensch, der mich Milch trinken sah, sagte, warum trinkst du Milch? Ich sagte, ist Milch etwas schlimm? Milch zu trinken ist doch gut. Und dann bin ich aufgewacht. Und dann habe ich diesen Traum per Brief an Hazrat Khalifa Masih Sani geschickt. Huzur hat am 5.3.30 geantwortet durch Privatsekretär, das ist ein guter Traum. Allah wird irgendeinen Dienst von Ihnen über die Jamaat nehmen. Danach in April 1930 habe ich wieder einen Brief an Huzur geschickt, dass Sayyidina Imamana, Hazrat Amir al-Mu'minin, Assalamu alaikum. Und dann hat er erstmal geschrieben in Persisch eine Gedichtstrophe, die falsche Angelegenheit, wo die Polizei gegangen ist. Mein Herz ist beunruhigt durch diese Handlungen und der Lügner. Und ich habe vor einigen Tagen geträumt, dass Huzur umzingelt war, dass ich den Führer umbrachte und die Leute wegscheuchte. Und Huzur hatte als Antwort geschrieben, Allah wird irgendeinen Dienst von ihnen nehmen für den Glauben. Und ich bin sehnsüchtig, diesen Dienst zu erbringen, aber ich weiß nicht, wie das in Erfüllung gehen wird. Ich bitte Huzur, dass Sie bitte beten für mich, dass möge Allah wegschauen von meinen Fehlern und möge er meine Gebete erhören und möge Allah mich dazu befähigen, dass ich den Glauben dienen kann. Wassalam. Muhammad Amir Zila Jalander. Er sagt Alhamdulillah, Summa Alhamdulillah, dass nach 7 Jahren ging dieser Traum Wort für Wort in Erfüllung. Das heißt, in 1924 hatte ich gekündigt und man merkte seinen Betrug später. Er sagte, ich kündige, du sollst auch kündigen, aber ich habe gemerkt, dass er nicht gekündigt hat. Und ich hatte 90 Rupees monatlich und jetzt in Qadian verdiene ich nur 20 Rupien, wie im Traum gesagt wurde. Und ich arbeite nicht bei Anjuman, sondern bei Tehrik-e-Jadid, was insbesondere von 1934 und 1936 war ich zu Hause, aber jetzt habe ich die Fitna von den Äußeren gesehen und habe auch das Ableben eines Feindes mit meinen eigenen Augen gesehen. Hakim Ata Muhammad Sahib, der 1901 Bait gemacht hat, der sagt, dass Hazrat Khalifa Sani nach einem Monat nach seinem Bait, Hakim Ahmadin Sahib aus Shadra kam zu mir nach Lahore und sagte zu mir, komm, gehen wir heute zu Muhammad Ali Sahib und diskutieren über Prophetentum mit ihm. Ich ging auch mit ihm. Dort in der Moschee haben wir freundlich Hakim Ahmadi San und Maulvi Muhammad Ali Sahib
Maulvi Mohammed haben diskutiert. 15 bis 20 Minuten ging das so weiter, darauf, ob der verheißene Messias Nabi war oder nicht. Er sagt, später kamen wir alle nach Hause. In der Nacht habe ich gebetet: Oh mein Herr, Maulvi Muhammad Ali, das, was er erwähnt hat, das kommt mir schon ein bisschen wahr vor. Also er war ein bisschen verzweifelt über das Prophetentum des verheißenen Messias und ich betete: Allah, leite du selbst mein Herz. Ich sah in der Nacht im Traum, dass der verheißene Messias sehr unruhig, sehr schnell zu mir kommt und sagt: Schau dahin. Ich sah dahin, dass ein Taubenzüchter sehr verärgert auf die Tauben sah, dessen Tauben auf dem Dach von anderen Taubenzüchtern gingen. Und so sagte: Schaut, wenn ein Taubenzüchter mit so viel Hass und Zorn auf jene Tauben sieht, die auf fremde Dächer gehen, dann sollst du auch nicht in dieses Haus mehr gehen. Und ich ging nie wieder in dieses Haus und habe mich bei Allah bedankt. Dr. Abdul Ghani Sahab hat gesagt, dass als er 1907 Bayat machte, die Zeit verging und Hazrat Khalifa Awal ging dann von uns in Nairobi, haben alle Ahmadis Bayat auf die Hand von Hazrat Khalifa Masih Sani gelegt, aber ich und Muhammad Hussain Bhatt Sahab und Khaja Kamruddin Sahab, der von uns gegangen ist, dass wir haben kein Bayat gemacht. Später hatte ich die Möglichkeit, nach Indien zu gehen, und als ich hatte meinen Dienst quittiert, der Kampf begann und ich blieb in Indien, und dort habe ich die Möglichkeit gehabt, in Medical College Lahore als Leiter vom Labor zu arbeiten, Laborassistent zu arbeiten. Danach ging ich sehr oft in Behram Building, da wo Muhammad Ali Sahab war. Und meine Tendenzen waren mit Ahle Behram, also mit den Behramis. Dort habe ich auch gebetet und das gehört, und nach diskutierten wir über Konfliktthemen. Dr. Mirza Yaqub Beg Sahab Marhum, den habe ich einmal gefragt, wer ist auf der richtigen Seite in diesem Konflikt? Dr. Sahab hat gesagt, alle intelligente Leute sind mit uns. Es sind so viele große Intelligente, die sind mit uns alle. In denselben Tagen war ich auch immer wieder am Laden von Haji Sahab, Munshi Mahmud Sahab, der heute im Rajput Cycle Workers Prokurist ist. Auch den hatte ich dort getroffen und über Konfliktthemen sehr heiß diskutiert. Munshi Sahab hatte manchmal auch harte Worte verwendet, aber ich dachte, dass Munshi Sahab zu hart spricht. Also Munshi Sahab ich dachte, dass er diese Gewohnheit. Also Munshi Sahab hat eins zu mir gesagt: Was gehst du in Behram Building immer wieder? Ich sagte, ich gebe Dars von Koran. Er sagte, ich denke, das sollte sein, dass ich da jeden Tag hingehe, um zu hören. Er sagte, geh heute mit uns Koran zu hören. Damals Mir Chiraguddin Sahabs Haus, dort wurde das Gebet verrichtet und auch das fand dort statt, was Ghulam Rasul Sahab Rajiki Sahab hatte dort das gegeben. Als ich das erste Mal dort war, Para Sayakuls erste Ruku war für das dran, also von der zweiten Para. Maulana Rajiki Sahab hat sehr stark und sehr argumentativ Tafsir von Koran gemacht, was ich nie vorher gehört hatte. Als ich Maulvi Sahabs Gesicht sah, ich dachte, dieser Mensch kommt mir wie ein Bauer vor. Was soll er für das machen? Aber ich war so verwundert, als Maulvi Sahab war ein fließender Fluss, ein reißender Fluss von Weisheit und Punkten. Also habe ich Maulvi Sahab auch dort gelobt. Er hat dort gesagt, dann Maulvi Muhammad Ali hat auch von ihm Koran gelernt. Damals war ich ein bisschen durcheinander, dass ich im Traum sah, dass es eine Moschee gibt wie in Botala, die Jamia Moschee. Und in der Mitte dieser Moschee sitzend denke ich nach, dass ich von irgendwoher Wasser nehmen soll und Wusu machen soll und beten soll. Und dann sah ich hier rechts und links und dann sah ich, dass kein Wasser dort ist. Also ich dachte, in dieser Moschee gibt es kein Wasser, und deswegen bin ich raus auf die Suche nach Wasser gegangen, und es kam mir so vor, als es eine Moschee ist wie die Moschee von Behram Building, wo wir Wasserhähne haben. Ich bin dort
und mache Wasserhahn auf, um Wasser zu holen, dann denke ich, dass erstmal sauberes Wasser kommt, aber gleich dahinter kommt schmutziges Wasser raus, was man in Punjabi, Wanna, also so Gai, das Schimmel kam raus, was auf meine Hände fiel. Dann dachte ich, das ist ja ein schmutziges Wasser. Und dann ging das Wasser auf alle. Und dann bin ich wieder zu der ersten Moschee, wo ich gesessen hatte, mir vorgenommen, da zurückzukehren. Und jene Mauer, die mir hoch vorkam, darauf kletterte ich. Und Dr. Sayyid Muhammad Hussain Shah Sahab hat mich hinten vom Bein gehalten und hat gesagt, warum bist du hergekommen? Du sollst nicht wieder herkommen. Ich habe gesagt, vielleicht sagt er wieder, wo er Wusu gemacht hatte, er ist noch in der Moschee. Warum bist du hergekommen? Du sollst nicht wieder herkommen. Ich sagte, ich brauche nicht nochmal kommen. Als ich dann später zu der ersteren Moschee zurückkehrte, dann sehe ich, dass sehr sauberes Wasser dort in einer Grube da drin ist. Und Hazrat Maulvi Ghulam Rasul Sahib Rajaki Sahib gibt dort das von einem Hadith. Und das ist auf ein hennafarbiges Papier und da sind auch auf seine Linien sind drauf gedruckt. Ich denke, dass man hier viel Wasser hat und ich war verehrt vorher. Als ich Wuzu mache und die Hände hochnehme, dann sehe ich Mistri Muhammad Musa Saabs Sohn Muhammad Hussain kommt mit einem Schwert und steht hinter mir. Und ich denke, dass er von Hazrat Khalifa Sani beauftragt wurde, dass ich ein Munafik bin und dass ich umgebracht werden soll. Ich, hab, ich sah zu Muhammad Hussain Saab und sagte, dass du einen Momin umbringen willst. Du weißt nicht, dass ich ein Momin, ein Gläubiger bin und die Situation änderte sich und es kommt mir so vor, als hätte ich ein Schwert in der Hand und kleine Kinder in weißen und roten Kleidern, die schlagen sich. Und ich denke, das ist Muharram. Ich gehe mit dem Schwert zu den Kindern und sage, geht weg. Also die Kinder liefen weg. Und danach kommt es mir so vor, als mein Sohn Abdul Ghafur Khan, dass ich in seinem Haus bin, als ich in sein Zimmer beitreten will, dann kommen die Polizisten, um zu durchsuchen. Und ich denke, dass jenes Schwert, was ich habe, das ist ohne Lizenz, dass sie vielleicht gekommen sind, um das zu durchsuchen. Aber ich denke in meinem Herzen, dass dieses Schwert habe ich doch aus Afrika geholt. Und dann bin ich aufgewacht. Diesen Traum habe ich vielleicht vor einigen Freunden auch erwähnt, aber vielleicht Mr. Muhammad Musa hat mir auch gesagt, es wäre schön, dass du vielleicht im Traum umgebracht wärst. Das wäre sehr gut, dass Munafiqat komplett ausgelöscht wäre. Und er hat immer noch kein Bett gemacht. Und er hat dann gesagt, danach habe ich Bett auf der Hand von Khalifa Sani gemacht. Und durch Allahs Gnade entwickelte ich mich immer in Treue zu der Jamaat. Hazrat Khairuddin Sahab berichtet auch, dass als die Zwiespaltigkeit oder Schwierigkeit mit Ahrar raufkochten, dass ein Yusuf neben Huzur liegt und auf der anderen Seite von Huzur liegt Sher Muhammad. Und Allah hat gesagt, das ist zwar Yusuf, aber manche Leute sind neidisch, wenn sie sehen, wie Huzur sich entwickelt hat, aber es sind großartige Kräfte mit Huzur, aber Neider werden nichts machen können. Also über die Worte, über ein Gedicht, es ist genauso wie erwähnt in einem Gedicht von Hazrat Masih Islam. Dr. Naimuddin Sahab berichtet, 1896 hat er Beit gemacht, dass zu der Zeit von Khilafat Sania habe ich den Brief an Hazrat al-Mu'minin für Beit geschickt. Vielleicht war ich damals in Urlaub in Kangra bei mir zu Hause. Ich kann mich erinnern, dass also sie sprechen über den Brief, dass Maulvi Ghulam Hussain Sahab Peshawari, dass er einen Brief sandte. War der Schwiegervater von Sahibzada mit Bashir Ahmad Sahab, aber hatte nicht gleich am Anfang Beit gemacht, sondern ging erstmal mit den Paramis. Und er sagte, er schickte mir einen Brief und darin stand, dass du dein Beit widersprechen sollst. Also bei Khalifa Sani. Weil ich sehr lange mit ihm verbunden war, deswegen hatte ich nicht die Wahrheit gleich verstanden. Und ich habe bei Ramesullah
über Fasr Bet. Also ich ging zu den Pyramids, habe da mein Bett storniert. Aber das ist eine Gnade Allahs, dass über die Familie des Propheten waren meine gleichen Gedanken wie immer und ich habe sie immer mit viel Ehren gesehen. Also über die habe ich nie irgendein schlechtes Wort gesprochen. So blieb das immer, also über den Hazrat Khalifa Masih Sani. Auch in ein paar Jalsa war ich dabei. So gesagt, ich habe erwähnt mit Maulvi Ghulam Hussain, dass er am Anfang kein Bett gemacht hat, aber in 1940 hat er dann später Bett gemacht und kam zu den Mubayin rein und dann ist er in meinem Qadian geblieben. Auf jeden Fall, er sagt, dass auch ich in ein paar Jalsas dabei war. In 1930 oder etwas davor habe ich gesehen, dass ein großes Haus am Meeresrand ist und die Wasserwellen kommen dagegen und das ist sehr laut. Und aus dem Haus kommt Maulvi Muhammad Ali Sahib und ich sehe, dass sein halbes Gesicht ist weiß und halbes ist schwarz. Ich dachte, dass sein erstes Leben zu der Zeit des Feisten Messias war richtig und später ist es schwarz geworden. Und wenn Allah seinen Diener zur Rechtleitung holt, dass Allah solche Sachen herbeiführt, die ihn zur Rechtleitung führen. In 1932 war ich zu Hause, meine Familie war in Sargodha und Dr. Muhammad Yusuf Sahib aus Amerika, der auch ein Verwandter von mir ist, der schickte mir einen Brief, ich soll sofort nach Qadian kommen und ich muss nach Amerika und Sie müssen das Haus, Sie müssten dafür sorgen, dass das Haus gebaut wird. Ich kam nach Qadian und ich habe gesehen, das war eine ganz andere Welt, neuer Himmel, neue Welt, Gebeten beizuwohnen, mitzubeten, Hazrat Sahibs Khutbas zu hören, Reden zu hören. Das hatte mich so sehr beeinflusst, dass alle Missverständnisse, die ich hatte, die wurden alle verscheucht. Und ich ging, als ich aus Qadian zurückging, dann war Mahasha Muhammad damals wegen Tabligh. In der Diskussion hat er gesagt, sie sollen Bait-Formular ausfüllen. Ich habe Bait-Formular ausgefüllt und alle Entfernungen aus dem Herzen wurden weggenommen und Allah hat mich im Schatten seiner Gnade genommen und so einem Sündigen wie mich hatte Allah wieder spirituelles Leben gegeben. Und viele, die immer noch da drin stecken, deren Herzen wissen, dass sie große Fehler begangen haben, aber diese großen Ränge wollen sie nicht zur Wahrheit lassen. Und das ist deren Hölle. Die Herzen wollen zwar zugeben, aber die kümmern sich um ihre Ehre und Würde. Möge Allah sie auch recht leiten. Allah war mir sehr gnädig gegenüber. Vor 2 Jahren ungefähr habe ich eins im Traum gesehen, dass ein goldener Koffer kommt vom Himmel runter und bleibt vorher in der Luft stehen und eine Krone kam herab und die ich auffing. Als ich die Krone auffing, habe ich aus der ganzen Welt gesehen Islams Erfolg. Und es war so laut, dass ich aufwachte. Und das wurde mir im Herzen gelegt, dass diese Krone ist die Krone von England. Hazrat Mir Sonne Khan sagt, dass im Mai 1938 Yusuf wo Ahrar sehr stark waren, da habe ich angefangen zu beten und sehr oft angefangen, Durud Sharif zu sprechen. Also Ahrar war sehr stark gegen die Jamaat. Ich hatte gebetet, oh Allah, beschütze meinen Pir, meinen Führer. Die Feinde sind sehr stark und sind sehr laut. Und ich sah im Traum den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ich sehe, dass es 3 Kamele sind. Auf jedem Kamel sitzen der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam und Hazrat Abu Bakr. Und die Sahabi waren auf andere Kamele. Und es wurde gesagt, Rasul hat gesagt, Sonne Khan, du bist gekommen, okay, und geh mit leisem Schritt, dass der Feind beeindruckt ist. Huzurs Diener ging hervor, als er 10 Schritte ging, dann wurde gesagt, Sonne Khan, jetzt komm du nach hinten. Dein Schritt ist zu laut.
der Meister des Universums, kam herab und ging selbst zu Fuß. Als er in der Nähe von Masjid Mubarak war, kamen alle Sahabi auch vom Kamelen runter und der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam ging in Masjid Mubarak. Alle Sahaba, auch alle Sahabi dort in Mubarak Moschee, dort lassend. Und dann ging er aus dem Fenster raus und kam in das Haus von Khalifa Sani, und da ist sein Traum zu Ende. Hazrat Khairuddin Sahib berichtet, dass ich einst sah, dass der Amir von Kabul sagt, ich habe mein Geld geschickt und ich komme hinterher. Als die Mistri die Probleme gemacht hatten, das war ein Qadian-interne Problem von Mistris. Mistris sind Hausbauer. Also es wurde gesagt, dass sein Rang ist von Hazrat Khalifa Masih Sani so hoch, dass es unerreichbar ist, und es wurde gesagt, auch erklärt, egal wie viel die Welt versucht und sich bemüht, sein Schritt ist so hoch und erhaben, dass sie ihm nicht Schaden zufügen werden durch die Gnaden Allahs. Das ist mir Sone Khan berichtet, dass ich jetzt über die Wahrhaftigkeit sprechen über die Wahrhaftigkeit von Khalifa Sani. Als Ahrar sehr stark waren und auch die Mistri auch Huzur beschuldigt hatten, damals habe ich angefangen zu beten, oh Allah, beschütze meinen Pir, meinen Meister. Er ist der Sohn von Messias, und ich habe sehr viel gebetet, sehr viel Drushi gesprochen, und im Traum kam ein Mann zu mir und sagte, im Osten, Buddha-Gaon, sind die Molvis da und sie sagen, wir werden die Ahmadis von den Wurzeln herausreißen. Und Barkat Ali Ahmadi und Fateh Ali Ahmadi und ich, meine Wenigkeit, also mir Sone Khan sagt, ich habe Barkat Ali Ahmadi und Fateh Ali Ahmadi mit mir genommen, und im Traum mache ich mich auf den Weg zu ihnen. Als wir in Mosa Pantari waren, da war Zeit von Asr-Gebet. Ich habe als Imam vor den beiden Ahmadis das Gebet geleitet. Da kam Khirit Khan und Ghulam Hussain Padlana auch. Ich sah zum Himmel. Auf dem Himmel sah ich zwei Monde. Einen Mond, der sehr hell ist, und einen Mond, der viereckig ist, der ist ohne Licht. Da ist kein Licht. Mein Sehend, in meinen Blicken noch während dieser Zeit, fing dieser Mond an, auch erleuchtet zu werden, und der wurde auch so hell wie der erste Mond. Und ich dachte, der ist jetzt auch erleuchtet. Es wurde mir gesagt, der erste Mond ist Mirza Sahib Masih Maud, und der zweite Mond, der jetzt erhellt wurde, das ist Mir Bashiruddin Mahmud Ahmad Khalifa Sani. Khalifa Sani. Als ich sagte, Mistris haben auch sehr viele Probleme angerichtet in Qadian, wo gegen Hazrat Khalifa Masih Sani sehr schmutzige Anschuldigungen gesprochen wurden und auch Huzur angezeigt wurde. Viele wissen das vielleicht nicht, da muss man Details lesen, aber ich kann das kurz erwähnen. Hazrat Khalifa Sani sagt, dass in den letzten Tagen ich angezeigt wurde, als hätte ich einige Menschen festgelegt, dass manche Menschen umgebracht werden sollten. Das sind solche Leute, die mit mir Geschäft verbunden sind, und die haben mich auch angezeigt. Und das zweite Fall, der gegen mich war, dass auch für Zukunft nicht in Gewahr genommen werden soll. Und dann heißt das, umzubringen oder umbringen zu lassen, ist eine große Sache. Ich habe noch nicht mal schlechte Gebete für diese Leute gesprochen, aber sie haben selbst das in sich gedacht. Manche Sachen, die die Leute selber gestrickt haben, da habe ich gedacht, dass die dachten, dass vielleicht jetzt Hazrat Khalifa Masih Sani vielleicht gegen sie irgendwie gehen würde. Und diese Menschen haben auch wegen mancher Sachen, die auch in der Zeitung erwähnt wurden, haben sehr viele unangenehme Sachen getan. Dann sagt Huzur,
weiterhin, jene Menschen, die von der Moral herabfallen, die fangen an durch Zorn sich zu rächen ohne Moral. Und dann kommen falsche Anschuldigungen hoch. Und sehr schmutzige Anschuldigungen wurden hervorgebracht, aber Husud hat darauf nicht geantwortet. In Tariq Ahmadiyyat, in der Ahmadi-Historie, Geschichte steht, was da drin steht, das in Zusammenfassung möchte ich erwähnen, dass der Erfolg von der Jamaat Ahmadiyya und die Ehre, steigende Ehre von Hazrat Khalifa Fatul Masih Sani überall, wo manche Neider das nicht sehen konnten, die fingen an dagegen zu laufen und deswegen einige Mistri aus Qadian wurden aus Qadian gerufen und die haben eine Zeitung, Mubahila, was aus Qadian veröffentlicht wurde, haben die Person von Hazrat Khalifa Masih Sani angegriffen und ihn des Mordes beschuldigt und haben gegen die Jamaat sehr viel Feindschaft angebracht. Das war ein geplanter Angriff gegen die Jamaat, wo die Feinde des Ahmadis das vorhatten, die versucht haben, mit allen Waffen die Jamaat zu vernichten. In dieser Angelegenheit, wo die Feinde des Ahmadis entblößt wurden, wie schmutzig sie sind, auch da wurde auch der großartige Rang von Khalifa Masih Sani ersichtlich, dass die seriösen Menschen waren verwundert des Landes und die haben offenkundig darüber gesprochen und viele Zeitungen haben das auch erwähnt, was für ein großartiger Mensch und geduldiger Mensch der Khalifa Sani ist. Hazrat Khalifa Masih Sani hat in einer Rede von Jalsa Salana erwähnt gesagt, diese Sachen sind immer mit den Jamaat-Gemeinden von Allah immer verbunden. Man soll keine Angst haben. Unsere Aufgabe ist, weiterzuarbeiten und nicht, dass wir Angst haben vor den Angriffen der Feinde. Jene Sache, die von Allah ist, die wird Allah selbst zum Erfolg führen. Allah beschützt seine eigenen Sachen selbst. Wenn Silsila Ahmadiyya, die Ahmadiyya-Gemeinschaft und Bewegung von einem Menschen wäre, das könnte nie so weit gehen und kommen. Das ist Allahs Gemeinde und er hat diese früher beschützt und er wird sie auch weiterhin beschützen, inshallah. Allah hat zu mir gesprochen, es ist nahe, dass Glanz und Schutz kommen wird. Jemand hat gesagt, ihr wird gucken, wie die Jamaat sich entwickelt, aber auch ich werde sehen, wie Allahs Wort in Erfüllung gehen werden. Und manche Regierungsleute hatten diese Gruppe auch unterstützt und diese Regierung wurde umgeschmissen und eine Welt hat gesehen, wie diese Fitna, dieser Streit dann vernichtet wurde durch Allahs Hilfe. Auch heute die Planungen, die gemacht werden, gestrickt werden gegen die Jamaat, wenn auch Regierungen dort unterstützen, dann geht das gegen die Regierungen selbst, haben wir selbst gesehen. Möge Allah die Jamaat von jeglichen Problemen beschützen und möge Allah uns Erfolge zeigen. Diese Sahaba, die wir erwähnt haben, möge Allah ihre Ränge stets erhöhen und dass ihre Nachkommenschaft auch immer verbunden sein wird mit der Jamaat und dass sie von ihren Gebeten profitieren, dass sie den gleichen Sachen nachgehen. Möge Allah die Jamaat auch beschützen vor jeglichen Problemen und dass die Jamaat befähigt wird von Allah, dass sie eine starke Verbindung eingeht mit Khilafat Ahmadiyya. Amin. Auch heute nach Namaz Jumma werde ich, sagt Huzur, ein Namaz Janaza Raib verrichten. Barwana Sahib aus Jang, Sardar Barwana Sahib, der ist im Alter von 73 letztens verstorben. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sein Vater Ahmad Khan Barwana Sahib aus Chund Barwana Tata kam er und Hazrat Khalifa Sani Zeit in 50er Jahren hatte er Bayat gemacht und damals war er circa 10 Jahre alt und hatte sehr starkes Interesse nach Tabligh von Kindheit an, was bis zu Ende blieb. Seine weltliche Bildung war nur Grundschule, aber durch die
die Bücher von Hazrat Khalifa Masih Sani und Hazrat Masih Maud Bücher, insbesondere die von Hazrat Khalifa Sani, die hat er sehr intensiv studiert und in Jang hat er gegen die Maulvis die Argumente gegen die Mullahs vorbereitet, die in Jangi-Sprache vorbereitet waren, wovon die Menschen sehr beeindruckt waren. Und er wurde in Diskussionen immer geschickt von der Jamaat und der war so angstlos in Tabligh-Arbeiten, dass er sich nie um die Menschen gekümmert hat und der ging immer auch in die Feinde mittendrin und hat über die Wahrhaftigkeit von Jamaat Ahmadiyya gesprochen und nie konnte er gestoppt werden von Tabligh und Botschaftsweitergabe und viele Leute kannten ihn und niemand konnte in seiner Anwesenheit die Jamaat Ahmadiyya angreifen. Wann immer er für Tabligh gerufen wurde, hat er nie Nein gesagt, sondern er ließ alle Beschäftigungen und ging dorthin. Sein Sohn Abdul Shabir Barman Sahib Ghaliban, vielleicht er ist in Sierra Leone als Murabbi. Er schreibt mich, dass mein Vater mich einmal mit ihm nahm und in der ganzen Nacht als ein Freund, der zu ihm kam nach Jang, hat er mit ihm diskutiert und ihm erklärt, über die Wahrhaftigkeit von Jamaat, hat ihn erklärt und hat ihm gesagt, hast du noch irgendwas, was dich davon abhält, Ahmadiyyat anzunehmen? Und jede Frage wurde aus jeder Perspektive ausreichend beantwortet. So ging das die ganze Nacht. Und als er zurückging, als dieser Freund zurückging in seine Zeit, hat dieser Freund Beit gemacht und hat in seinem Haus hat er einen Brief an uns geschickt, an seine Familie, wo seine Familie mir zeigte, dass ich einen Dörfler getroffen habe, der den ganzen Tag in Tieren verwickelt war, aber in einer Nacht habe ich seine Worte gehört und dann habe ich einen Fluss von Wissen gesehen. Sicherlich hat er das ganze Wissen durch die Bücher des Verheißenen Messias und immer wieder wiederholtem Studium von diesen Büchern bekommen. Wie ich sagte, er hat nur einen Sohn und eine Tochter und der einzige Sohn ist in Muballigh Silsila in Sierra Leone. Auch letzte Woche war dort Jalsa und deswegen war er auch sehr beschäftigt. Und deswegen konnte er nicht der Janaza, dem Totengebet seines Vaters, beiwohnen. Er hat nicht mal gefragt danach, weil er in Jalsa arbeiten beschäftigt war. Möge Allah ihn den Dienst an Glauben erbringen lassen, wie der Wunsch von seinem Vater war, also dem Sohn. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.